Die Bike-Branche ist vor dem Aus. Zumindest erzählen einem das alle. Heute ganz spannendes Thema. Wir werden heute mal wieder ein bisschen aus dem Nähkästchen plaudern. Was ist eigentlich in der Bike-Branche los? Warum gehen so viele Firmen insolvent? Warum gibt es teilweise Händler, die ihre Räder zu absoluten Mondpreisen zu Corona verkauft haben und jetzt teilweise zwischen 30% und 50% draufgeben? Warum haut ein Online-Versender nach dem anderen Rabatte raus, dass einem als Fahrradwerkstatt im Verkauf hier bei mir schlecht wird? Darum soll es heute gehen. Viel Spaß mit dem heutigen Video.